Zongoku Ist irgendetwas nicht in Ordnung? Stimmt irgendwas nicht? Also dieser Blick, den habe ich schon mal gesehen Kennst du den Garten, Zongoku? Der, der blüht das! Das kann nicht sein! Ausgeschlossen! Er ist Piccolo Und er hat wieder dasselbe Ziel Wie kann das sein? Du hast einen schweren Kampf mit Oberteufel Piccolo gehabt und ihn vernichtet Was? Du bist der geheimnisvolle Mensch, der es mit Oberteufel Piccolo aufgenommen hat? Du bist derjenige, der die Welt vor ihm gerettet hat? Einer hat gesagt, er wäre tot! Ja, ich habe ihn damals besiegt Es war ein unglaublich harter Kampf Sie sind Gott, nicht wahr? Zongoku Piccolo ist meine Saat Deswegen werde ich mich selbst um ihn kümmern Mach dir bloß keine Sorgen Es gibt einen dritten Weg, den habt ihr Menschen mir beigebracht Mafuba? Was? Ihr kennt das Mafuba? Zongoku wird es noch bereuen, bis ins Finale gekommen zu sein Ich werde ihn mit einem Fingerschnippen erledigen Er steht meinen Plänen mehr im Weg als dieser untrainierte Gott Heute drehe ich dir den Hahn ab Glaub ja nicht, dass du auf die gleiche Tour mit mir fertig wirst wie vor drei Jahren Ich habe hart daran gearbeitet, meine Fähigkeiten zu verbessern und auf ein übermenschliches Niveau zu bringen Zum letzten Mal! Gib auf! Oder ich fege dich ins Universum!